Bist du nicht so ein bekannter TikToker? Nee, ich steh hier nur rum. Achso, okay. Ey, du bist doch Schlingel! Darf ich ein Foto machen? Hey, du machst doch schon die ganze Zeit Fotos, Digga. Ja. Danke. Hallo, ich bin Amika. Ich liebe dich. Danke, ich dich auch. Entschuldigung, wollen wir uns connecten? Hallo. Hallo. Nein, Mann. Oh, lecker!